Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du bist und dass keine Zeit vergeht, kein Augenblick, keine Sekunde, wo du nicht bist. Hilf mir, dass ich in dein Sein komme. Und wenn ich abgeglitten bin aus deinem Sein und mich verwirrt habe in der Zeit, dass ich dich wiederfinde, dass meine Sehnsucht zu groß ist nach dir, dass ich nichts für wichtiger halte, als wie ganz in dir zu sein. Ich weiß, ich habe viel Welt gemacht und habe mich sehr in diese Welt verwickelt. Aber ich weiß auch, dass ich mich nur entwickeln kann, aufwickeln kann in dir, weil du bist von Ewigkeit zu Ewigkeit in diesem deinem Sein. Da ist alles vollkommen. Und in deinem Sein sehe ich durch alles hindurch, das unvollkommen ist, und erkenne im Hintergrund aller unvollkommenen Bilder dein ewiges Bild. Dieses ist wunderbar. Dein Gesetz ist das Wunder. Und dein Leben ist die Liebe. Und ich weiß nur von der Liebe, wenn ich in dir bin. Denn in aller anderen Liebe, da will ich nur etwas, was mich verdunkelt, was mich fernhält von dem, der du bist. Es ist wunderbar, dass du uns Nöte geschaffen hast. Viele Nöte. Und vielerlei Nöte. Nöte, die uns quälen. Aber in Wirklichkeit hast du sie ja nicht geschaffen. Es scheint uns nur so. Wir haben uns die Nöte selbst geschaffen. Diese Nöte, die fast höllisch sein können. Sie verlangen von uns, dass wir die Not wenden, wie wir unser Denken wenden. Und so kommt dann die Notwende, die doch so notwendig ist. Gib, dass wir die Not richtig erkennen. Und auch die Ursache unserer Not erkennen, damit wir in eine richtige Notwende kommen, indem wir umdenken, indem wir das, was die Not geschaffen hat, auch wirklich erkennen. Die Zeiten sind so weit und wir haben in dir so viel Zeit, dass diese Zeit gar nicht zu ermessen ist.
Gib, dass wir nicht im Irrtum sind, als ob diese Zeit nur eine begrenzte ist, sondern gib, dass wir uns erheben können, dorthin, wo wir ohne Geburt und Tod sind, jenseits von Anfang und Ende. Denn dort sind wir die, die wir sind, und gib, dass uns dieses gelingt. Nur wenn wir die sind, die wir sind, so wie du uns geschaffen hast als ewige Person, können wir das, was wir in der Zeit sind, so erfüllen von Augenblick zu Augenblick, wie du uns gemeint hast. Wir können es ohne Mühe erfüllen. Ganz einfach, weil wir dann in der Liebe sind. Und wer in der Liebe ist, kann die schwerste Arbeit leicht tun. Lass uns deine Liebe spüren. Es gibt nur eine Not. Und das ist die Not, dass wir uns in dich nicht einschwingen können. Wir haben eine andere Schwingung. Wir haben eine träge Schwingung. Wir haben ein träges Herz. Und wir sind müde und matt. Und wir lassen uns gehen. Und wir sind nicht die, die wir sein sollten. Aber wenn wir uns erheben, wenn wir auffahren mit Fittichen wie Adler, dann schwingen wir uns in dich ein. Und siehe da, du wirkst durch uns das, was wir sind, und um dessen Willen wir hier sind, wo wir sind. Und wir schaffen uns keine Lust, keinen Spaß und kein Vergnügen, sondern wir schaffen uns die Freude, dass wir in dir sein dürfen und das wirken, was die Welt braucht, in der wir sind, was die Natur braucht, die wir zu erlösen haben. Ich weiß, wie schwer das ist, mich einzuschwingen in dich. Ich weiß, dass es nicht reicht, mit einem guten Willen allein das zu erreichen. Ich weiß, was Jesus sagte, mit dem ganzen Herzen, mit dem ganzen Gemüt, mit allem, was wir haben, ganz in dich einschwingen. Ganz du sein und du ganz ich sein. Ganz in dir Gott sein und Gott ganz in mir sein. Das weiß ich, was das heißt. Und wahrlich, es ist eine Gnade. Es ist deine Gnade, dass du uns genahen willst und dass ich dieses Unvorstellbare an Liebe und Güte nun hinnehme und mich ganz darein
Wetter, in deinen Frieden, in deine Liebe, in deine Güte. Lass uns zum Schluss das Gebet Jesu Christi, deines Sohnes, sprechen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, also auch auf Erden. Unser Brot, das Unverwesliche, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns in der Versuchung, erlöse uns von der Drangsal, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen.